O ewige Munde, heilige mich mit deinen sanften Gnoten, an meiner Seele, senke dich in meine bunnen Bluten. Wenn ich aus dieser düsten Welt nach Licht und Rettung spiele, ist nichts, was meine Hoffnung hält, als deine Seele. O halte mich in deinen Armen, mir Graut vor dem Erkalten, und macht das Herz mir hält und warm, bis in die tiefsten Falten. Mit deiner Blut verzehre mich, in dir lass mich vergehen, ich will nicht mich, ich will nur dich, in dir nur auf Erstehen. Du wirst mich einst aus aller Blut auf deine Flügel heben, denn außer dir ist Lacht und Blut und im Genicht und Leben.